was du generell für Währungen hältst und prozentual, was ist so auf Platz 1, 20% davon, 10% davon? Bitte kurz Applaus, ja? Applaus immer, dass ich kurz Zeit habe, über die Frage nachzudenken, ja? Und mir was überlegen kann. Also, Frage für alle nochmal zum Wiederholen. Was halte ich denn für Kryptowährungen? In welchen Prozentzahlen? Wie sieht es denn bei mir aus? Ich kann das, also ich teile das eigentlich fast überall so grob und das verschiebt sich echt nur im ganz kleinen Rahmen. Also Großteil von meinem ganzen Kryptokapital ist in meinem eigenen Coin. Das nehme ich jetzt einfach mal weg, 10xp, gebe ich jetzt einfach mal auf die Seite, da habe ich Insider-Informationen, die sonst keiner hat und aus dem Grund habe ich da ein ganz anderes Vertrauen und ganz andere Sicherheiten als wie in jeder anderen Kryptowährung. Das heißt für mich, ich habe das geringste Risiko im Pay, das glaubt man zwar oft kurzfristig nicht, aber langfristig weiß ich das ganz genau und weiß dann, was langfristig mit dem passiert. Das gebe ich jetzt einfach mal auf die Seite. Großteil von mir ist im Pay. Schauen wir uns den ganzen anderen Teil an. Aus diesem ganzen anderen Teil, ich bin kein Trader. Ich habe seit Ende letzten Jahres, teste ich so einen Trading-Bot, der was jetzt unglaublich gut funktioniert hat, der tradet gegen Bitcoin und hat Bitcoin verdoppelt in diesen letzten 6 Monaten. Aber das hätte man auch getan, wenn man einfach nur in Fiat geblieben wäre. Ja? Also hätte man gar nichts tun müssen, einfach nur Euro halten, dann hätte man auch gegen Bitcoin verdoppelt. Das heißt, das muss man sich ein bisschen anschauen, wie das langfristig aussieht. Ich habe das jetzt mal 6 Monate getestet, mit ganz kleinen, ich glaube 2-3%. Wirklich. Und bevor ich da irgendjemandem irgendwas zeige oder mache, da ist mir wie gesagt, das Vertrauen, der Ruf 800 Mal lieber, als wieder so ein Trading-Bot jemandem zu zeigen. Wenn wir das Trading rausnehmen, dann stelle ich mir immer die Fragen, wie kann ich auf Währungen wetten, wo ich mir jetzt nicht den Kopf jeden Tag zerbrechen muss, wo ich mich nicht jeden Tag in eine Exchange einloggen muss, sondern wo ich einen langfristigen Horizont für mich sehe. Ich schaue mir immer die Leute an, die hinter einem Projekt stehen und das weiß man bei jedem Projekt. Ich weiß zwar bei Bitcoin nicht, wer Satoshi ist, aber ich kenne die Core Developer und ich weiß, wie die ticken und ich weiß, was die machen. Bei mir ist, sagen wir mal, wirklich ein Großteil, und mit Großteil von diesem Teil, der nicht im Pay drinnen ist der Großteil in Bitcoin und der Großteil in Ethereum. Das ist meine persönliche Überzeugung. Wie gesagt, wenn jetzt jemand sagt, in Bitcoin glaubt er aus diesem Grund nicht und dafür glaubt er in diese andere Währung, perfekt. Und wenn jemand sagt, an Ethereum glaubt er nicht, sondern er glaubt an diese andere Smart Contracts Plattform, absolut okay für jeden. Also das heißt, ich habe da 2 große Coins. Das nächste, was ich habe, ist, ich habe, in dem Fall sind es 2 Coins mit einer hohen Privatsphäre. Das ist bei mir einmal Zcash und einmal Monero. Und ein bisschen Dash. Das sind die einzigen, sagen wir mal, Dash kann man wieder ein bisschen vernachlässigen, ist wenig, aber vor allem Zcash und Monero. Der Grund ist das ist für mich, weil ich einfach davon überzeugt bin, dass solche privaten Coins vielleicht oft gehasst werden von Regierungen, aber die werden sicher viel Macht da drinnen haben und wirklich sicher gut funktionieren. Und ganz ehrlich, der ganze Rest, das ist schon so vernachlässigbar, wenn es dann nach unten geht. Das sind dann vielleicht im einstelligen Prozentbereich. Ich halte ein bisschen IOTA, aber das ist bei mir auch, ich würde nie jemandem empfehlen, IOTA zu kaufen. Für mich ist IOTA eine Absicherung für mich persönlich gegen die Blockchain. Das heißt, ich denke halt immer so in Wahrscheinlichkeiten und denke mir, okay, Blockchain wird sich sehr wahrscheinlich durchsetzen, es ist sehr groß, es hat viele Probleme, aber es löst viele Sachen gut. Was ist, wenn es es nicht macht? Dann brauche ich eine Absicherung gegen Blockchain. Und diese Absicherung gibt es zurzeit eben nur das IOTA Tangle. Und deswegen sichere ich mich so ab. Aber das ist unglaublich wenig. Das ist das Gleiche, wenn du sagst, ich kaufe mir eine Immobilie, die kostet 100.000 Euro und ich sichere mich mit einer Versicherung ab, die hat einen kleinen Prozentwert dagegen. Und so ähnlich ist das bei mir auch. Ich bin generell jemand, das kann ich auch sagen, das wisst ihr glaube ich ich bin jemand, der sehr an Dezentralität glaubt. Das heißt, ich unterstütze eigentlich fast kein Projekt, das irgendwie da einen Kompromiss eingeht und sagt, wir sind zu 90 oder zu 80% dezentral. Ich persönlich glaube an diese Projekte nicht. Können wir auch gerne diskutieren, warum ich an 100% Dezentralität glaube. Und der Rest habe ich nichts Signifikantes. Ich bin ein sehr langweiliger Investor. Ich schaue mir viele Projekte an. Wie gesagt, ich bin mit nur 100-200% im Jahr zufrieden und will dafür weniger Risiko nach unten eingehen, oder? Und bei manchen Projekten habe ich dann halt einfach Bauchweh und das mag ich nicht. Ja? Ist eine Folgefrage dazu? Ja, und zwar hätte ich gerade noch die Frage, was sagt denn die Frau Lagarde zu Dash?
Hast du sie mal gefragt wegen Private Coins, weil ja jetzt in Japan haben die ja teilweise die delistet. Also wir mussten bei 10x, also die Frage war, was sagt denn, in dem Fall jetzt Lagarde, weil es ist ja egal, was die sagt, es geht darum, was große Regulatoren weltweit sagen. Was sagen denn große Regulatoren zu diesen sehr privaten Coins, Dash, Monero, Zcash? Also wir zum Beispiel bei 10x, wir mussten Dash delisten, also wir mussten die aus unserer Wallet rausnehmen. Viele Exchanges werden das wahrscheinlich nachziehen, je nachdem, ob sie eher in die Hacker-Seite rein wollen und sagen, gegen das System, oder ob sie eher versuchen, mit dem System mitzuspielen. Und da wir in Europa die Banklizenz bald bekommen jetzt werden, müssen wir uns wirklich, also wir können da einfach nicht hergehen und gegen das System. Da müssten wir jetzt hergehen und sagen, Banklizenz, scheiß drauf, wir gehen in einen anderen Weg. Und viele Exchanges machen das. Das können wir uns derzeit nicht leisten. Ja, also da glaube ich schon, da wird es auf jeden Fall Widerstand geben, aber ich glaube, dass die Zukunft in Kryptowährungen wird auf jeden Fall sich ein bisschen splitten, wo einerseits die sehr, sagen wir mal, die sehr legit Players, die was wirklich mit dem System mitspielen zurzeit, mitmachen, und kann dieselbe Firma sein, das würde auch bei uns so sein, kann dieselbe Firma sein und dann andere Systeme haben, die dann komplett Hack the System gegen das, also Revolution, irgendwas anderes machen. Und ich glaube, dass Binance sowas Ähnliches machen wird. Ich glaube, dass Poloniex in den USA, da gibt es wirklich einige Sachen, die jetzt in diese Richtung ein bisschen gehen werden.